Hallo und willkommen zurück bei Let's Play, der Herr der Ringe, die Schlacht um Mittelerde, Teil 3, genau, ja. Wir müssen jetzt Lorien verteidigen, also los geht's. Schnell! Schnell, wir müssen Lorien erreichen. Sie sind überall! Hm, hm. Hört mir zu! Heilt euch! Er schützt die Gemeinschaft, vernichtet die Orks. Unsere Schweren in den Bäumen schützen den Weg der Gemeinschaft. Nicht helfen! Echt? Heilt euch! Wusste ich nicht. Wann sind die Lärm, die Hobbits? Geht jetzt! Geht jetzt! Äh! Nein! Heilt euch! Geht jetzt! Geht jetzt! Meine Fresse sind die Lärm. Geht jetzt! Geht jetzt! Freunde! Halt mir! Bereits! Schnell, Elben der Wälder! Die Gemeinschaft naht! Geh entlang, über die Brücke! Ich werde wach! Oh Gott, gebt Gas, ey! Sonst reiß ich euch die Köpfe ab! Ja, ach hier. Ich klau mal ein bisschen Gold. Alles fertig! Jetzt brauchen wir neue Krieger! Hierher! Hierher! Wir müssen ihre Sägewerke zerstören und ihn weit beschützt! Was kriege ich dafür? Ich will ne Mann! Ich will ne Gerber etwas sehen! Ja, also verteidigte Glorien gegen die Moria-Auchs. Alle Mitglieder der Gemeinde müssen überleben. Achso, ich wollte gerade Frodo im See, äh, im Flussendor zu holen, äh, äh, trinken. Sorry. Bonus zerstört die Sägewerke des Feindes. Wir werden angegriffen! Yo! Bis gut. Sie sind keine Gegner! Gimg! Schneller! Echt? Wo? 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 Ich will endlich kämpfen! Habt ihr doch! Hä? Hört mir zu! Wir dürfen nicht wachen! Wir ziehen an eurer Seite in diesem Krieg! Wir haben nicht viel Zeit! Bleib Wasser! Müssen wir denn immer reden? Ja, leider. Orks nähern sich der nordwestlichen Brücke! Sammelt eure Truppen und macht euch kampfbereit! Bereit! Macht keinen Lern! Die sind doch in Nordlorien! So! Da sind sie! Ich bin bereit! Ihr werdet nicht versagen! Borumier, du darfst die Hobbits beschützen! Ja, müsst ihr! Ich bin bereit! Ach ja, ich bin bereit! Meine Größe spielt keine Rolle. Dann hat's nichts. Scheiße. Wir müssen die Wälder schützen. Verdammt, Kappen wir ab. Unsere Truppen werden angegriffen. Höhen-Trolle, Sie kommen von unten. Bereit machen, Bogenschützen. Wir müssen bereit sein. Oh Gott. Ich will endlich kämpfen. Malt mir. No, Gimli geht jetzt hier hin. Wir ziehen an eurer Seite in diesen Krieg. Bleibt wachsam. Wie der Wind. Wir brauchen mehr Elfen. Wir sind hier, um Mittelerde zu schützen. Unsere Feinde. Sie sind hier. Überlass dich mir. Bleibt wachsam. Wir müssen zusammenbleiben. Toll, ich brauch mehr Einheiten. Wir ziehen an eurer Seite in diesen Krieg. Schauen geht das. Royal, der glitscht sich hier voran. Jawoll! So kämpft ein Schwerg. Und Komm Jawoll Ja, wenn du gleich weiterkämpfst Obwohl, nein, bleib da Ich brauch gleich Da ist noch mehr Wen? Mich? Oh, danke Ich darf nicht entdeckt werden Sie werden diesen Tag verflucht Die Elfen sind hier, um gegen Sauron zu kämpfen Nein, das lohnt sich nicht Gimli Frog Splash Ich werde diesen Fall niederwerfen Zurück in den Schiff Zurück in den Schiff Zurück in den Schiff Hinter Glaub ich dir Dann Bohr mir mach hier Dann Gimli Erstmal hier vernichtet Dann geht hier Ach, da warm Und wo kommen die jetzt? Äh, Geld? Spenden? Ich glaub die Sägewerke verlieren sogar Oh, Gimli Oh, Gott Steck dich Steck dich Scheiße Der hat die eh weggemetzelt Ist ein Schwerk Scheiße Puh Feiniz wird stärker Ewende Bestie Zurück Wir müssen bereit sein. Wir feiern es unter uns, Männer. Das ist unsere Zeit. Überlaut dich hier. Sammelt eure ganze Stärke. Hinten euren Mut. Wir werden diesen Krieg gewinnen. Hinten-Sieger. Sie müssen fallen. Bleibt wachsam. Ich will mir gerne mal etwas sehen. Sie haben angegriffen. Stirb, ausgegurt des Schattens. Leist es ein. Wir müssen zusammenbleiben. Wir dürfen nicht versagen. Bleib fachsam. Hinten-Sieger. Wir müssen bereit sein. Hinten-Sieger. Hinten-Sieger. Flieger. Heilt euch. Ich werde mein Volk verteidigen. Flieger. Vorrücken. Ich werde mein Volk verteidigen. Ich bin ein. Ich glaube, dort ist der Feind. Ewende Bestie. Überlaut dich mir. Wir sind hier um Mitten-Ere zu schützen. Ich werde mich beeilen. Sie haben angegriffen. War das schon alles? Wir müssen Sie aufhalten. Wir kommen. Entschuldigung, der meiner Hand ist hier. War das schon alles? Nein. Oh, der fällt mir das schon. Jawohl. Jetzt ist mein Van-span. Jawohl. Ich muss es doch gewesen, John. Kämpf gegen einen Zwerg. Du verlierst eh. Gemli. So kämpft ein Zwerg, meine Damen und Herren. Ich weiß. Dankeschön. Oh, ja. Ich kann nicht mehr. Oh, ja. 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 die genau das machen wir im nächsten part also ich bin euer bett das ziel und ich bin jetzt raus